Seine Liebe gehörte der Musik und Poesie. Verhasst waren ihm die Armeen seines Vaters. Als er den Thron bestieg, erfüllte ihn die Vision einer neuen, friedvollen Zeit. Doch es kam anders. Dies ist die dramatische Geschichte Friedrichs des Großen. Getrieben vom Schatten der Vergangenheit und geleitet von der Sehnsucht nach dem wahren Sanssouci, dem Ort ohne Sorgen. Ein Ort, der keine Sorgen kennt. Die Tage werden federleicht. Sind wir erst dort, dann haben wir das Ziel erreicht. Sanssouci, das ist mein Traum von Freiheit. Friedrich, Mythos und Tragödie.